Ring frei für eine neue Runde von Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 3 Online Fights. Auch wenn das Neumond beendet ist, die Online Fights gehen munter weiter. Let's Fight Online sage ich dazu nur, auch wenn die gerade Online Fights im Moment dank dem PSN ziemlich schwer zu handhaben sind. Ja, ich hatte jetzt gerade wieder 2 Kämpfe, die ich leider rausschneiden musste, weil die einfach, also sprich beenden musste, weil die ständig abgebrochen sind und es ist ja einfach seltsam. Ich verstehe es auch nicht ganz, aber vielleicht liegt es ja wirklich an mir. Ich glaube es eher weniger, weil sonst habe ich ja eigentlich nie Internetprobleme. Also eigentlich auch so ein Wort, aber wenn ich mal so online bin und so, dann ist das relativ stabil. Und daher verstehe ich das auch nicht so ganz. Und ich habe natürlich auch schon andere Charaktere gesehen, die Stufe 3 Verbindung haben, sprich eine blaue Verbindung da oben. Und deshalb, naja, mal gucken, nicht wahr? Vielleicht läuft es jetzt endlich mal besser. Bis jetzt, naja, geht so. Was? Na klar, blockt einfach mein Naruto Bijou-Mode Ultimate Jutsu mit seinem dämlichen Amaterasu Normal Jutsu, aber willst du mal verarschen? Sonst heißt auch immer Ultimate Jutsu vor Normal Jutsu. Und jetzt plötzlich, nö, hier nicht, mein Naruto nicht, das ist sowieso überpowered oder was? Oh, wow, wow. Da fliegst du nicht, Haku. Der Typ geht mir auf der Schallkreise und die Tachi natürlich als Zombie, also der Tensei-Zombie. Naja, wem es gefällt. Amaterasu, ja, dämliches Jutsu. Na klar, das Schild schon wieder durchbrochen. Hey Leute, mal so eine Frage. Ich habe das Gefühl, dass bei Ultimate Ninja Storm 3 der Schild viel schneller down ist als noch bei Generations. Kann das echt sein oder bilde ich mir das bloß ein? Ich hätte schwören können bei Generations. Wow, ein bisschen Verkehr hier. Bei Generations wäre es schneller, natürlich nicht so schnell gegangen, bis der Schild unten war. Spielt das locker 10-20 Mal draufkloppen können, bis dann endlich mal der Schild weg war und ich verliere hier, oder doch? Das ist gar nicht. Ein bisschen viel Verkehr, wie bereits erwähnt. So, Ultimate und beenden. Nein! Oh Mann, das Timing, ey. So. Und jetzt? Schuriken? Oh Mann, dass das funktionierte. Ich wollte gerade in den Wachzustand gehen, der Typ, aber ich habe noch davon abgehalten. Ja, Freunde, das war Kampf Nummer 1. Die Verbindung relativ stabil. Ich hoffe, es bleibt so. Jetzt muss bloß mein Timing stimmen. Na gut, mein Timing bei Online-Fights sowieso ein Problem für sich, weil ich ja nicht so oft zum Online-Fighting komme, wie ich gerne wollte. Vor allem momentan gerade nicht, wegen der Ausbildung und bla bla bla. Ihr kennt das Ganze ja. Leider schon zur Genüge. Und zur Genüge geht es auch hier weiter mit dem ersten Fight, diesmal mal als Tobi anzutreten. Na, wieso eigentlich nicht, oder? Hatten wir schon im Story-Modus das Vergnügen, ein paar Mal gegen ihn anzutreten, aber selber gekämpft mit dem oder auch gegen andere im Online-Fight habe ich jetzt noch nie. Und jetzt will ich mal wissen, wieso überhaupt? Ist Tobi irgendwie ein schlechter Charakter zum Online-Fighten oder was ist hier los? Yugito als Charaktergegner, na gut, wieso eigentlich nicht? 2 Chance. Wow, ja, das ist ziemlich schnell. Ich erinnere mich an den Story-Modus. Da war sie auch ziemlich schnell unterwegs. Wobei, jetzt hält er wieder ziemlich viel aus als Tobi in der Verteidigung. Seltsam. Und Ultimate Jutsu. Da könnte es vielleicht sein, dass der Verteidigungsbalken einfach, naja, sagen wir mal, addiert wird. Sprich, wenn ich jetzt in der ersten Phase etwa 10 Angriffe abblocke und ich könnte insgesamt 15 Angriffe abblocken, bevor der Schild bricht. Und dann in der zweiten Phase blocke ich wieder 5 Treffer ab. Dann ist er durchbrochen und muss zuerst warten, bis er wieder regeneriert. Könnte das eventuell sein? Ich dachte, bei Generations wäre, sobald ich den wieder abgebrochen, also sprich den Shield beendet habe und das nächste Mal wieder eingesetzt habe, dass dann der Schaden wieder annulliert war. Ja, zumindest Moment mal, ich muss mich ein bisschen konzentrieren, die machen mir gerade rund. Alter! Ich weiche aus, ich versuche hinter sie zu kommen, aber das bringt nichts. Junge, ist die schnell! Nein! Hilfe, ich kann nicht machen! Ich kann nix! Himmelarsch, was war denn das gerade? Ausweichen, hinter sie kommen, hat alles nichts gebracht, sie haben mich platt gemacht. Moment mal, also das muss anders gehen. So, nochmal mit Tobi. Ist ein anderer Gegner, ein anderer Charaktergegner, aber das geht schon in Ordnung so. Mit Tobi, Nagato, Madara. Ist ein tolles Trio. Naja, das Renegan-Trio halt. Große Feuerfächer, gut. Funktioniert, sind es nur 2 Striche, aber die Verbindung ist soweit stabil. Alles klar. Oh, ist ein Ultimate Jutsu. Stimmt das von Tobi? Das ist so ähnlich wie das von... das Ultimate Jutsu vom Moment schnell, vom Naruto. Das kann man schnell überlegen. Doch, vom Naruto, der halt...
als Wachzustand zwar den Bishu-Modus hat, aber nur das normale das 9-ständige Fenkel, genau, und kein planetares Rasengan, weil der hat doch als Ultimate Jutsu so eine Art Rasengan-Speer im Eremiten-Modus. Und da kannst du auch, wenn du da falsch ausweichst, dann trifft er dich trotzdem. Also müsstest du im Prinzip 4-5 Mal ausweichen, bis du die Attacke wirklich abgewehrt hast. Deshalb, Freunde, hier ein guter Tipp. Bei Ultimate Jutsus besser öfters mal abblocken. Das hilft viel mehr als da groß ausweichen, weil manchmal kann es mal gut sein, dass das Ausweichen in die Hose geht. So, genug gequasselt, jetzt wird es Zeit zum Kämpfen. Oh, scheiße, gar kein Chakra mehr. Oh, Mann. Aber natürlich den Rücken. Die Rücken an den Rücken, ich weiß. Oh, danke, Nagato. Das war knapp. So, hier. Es wirkt sogar noch. Na, kommst du? 2 Balken, 3 und 4. So, noch kurz Kilobi abgewehrt. Madara setzt nach, Nagato gerade auch. Ne, genau, da war ein Block, wenn ich geblockt habe. Und der Sieg ist mein. Ich hoffe zumindest. Nein, ausweichen. Wow, das war knapp. Ja, das ist ein Garn-Spam, nicht wahr? Ja, danke, Nagato. Nein, jetzt ist er hinter mich gelangt. Nein, grau. Ja, ich habe ganz vergessen, wie nervig so ein Rasengan sein kann. Obwohl ich es selber gerne einsetze. Ich weiß. Aber ich finde, als guter Online-Spieler, oder vor allem für diejenigen halt, die Spaß machen soll, muss man auch damit umgehen können. Gegen solche, naja, manchmal halt Spam oder generell einfach gegen die Rasengan-Attacke. Sie mag manchmal etwas spammig erscheinen, aber es ist trotz allem eine Attacke, wie ich finde, also eine ganz normale Attacke, wie ich finde, und deshalb kann man sich ja auch dagegen wehren. Und zumindest mal versuchen. So, Feuerverschläge, flammende Feuerkugel. Das geht dann tatsächlich. Wenn Naruto, sprich der Naruto im Kurama-Modus bereits, wenn der das Ultimate Jutsu einsetzt und der Gegner kontert, egal ob es ein Ultimate Jutsu oder ein normales Jutsu ist, was ein Fernangriff ist, dann kann ich den Gegner blockieren. Das klingt für mich so, egal ob ich... jetzt geht's, cool, eine Teamattacke. Klingt für mich so, egal ob jetzt der Gegner oder ich, das spielt keine Rolle, ob jemand eine Ultimate-Attacke einsetzt oder nicht. Wenn die Attacke physisch ist, sprich direkter Körperkontakt und der anderen jeweils eine Spezialattacke einsetzt, eine Fernkampfattacke, dann trifft die zuerst und die gegnerische Attacke wird abgeblockt. Oder halt einfach abgeschmettert wohl eher. So, wir haben gewonnen, Freunde. Das war mit Tobi, Madara und Nagato auf der Reservebank. Aber schon interessant das Ganze, oder? Dass man so, oh, das ist ja gerade nur eine Verbindung, nur ein Strich, wird lustig. Aber es ist doch schon interessant, dass man so die gegnerische Attacke abblocken kann. Egal, ob es Ultimate Jutsu sind oder nicht, man kann es einfach so mit physisch, speziell und so, kann man das Ganze relativ gut kontern. Was jetzt? Nein, nicht schon wieder. Oh, der 4. heute bereits. Nee, den lasse ich jetzt drin, Ja, scheißegal. Entschuldigung, Leute, den habe ich jetzt drin gelassen in der Aufnahme, weil ich wollte euch einfach mal zeigen, wie das bei mir manchmal so aussieht, oder mittlerweile, glaube ich, schon fast die Hälfte aller Fights sind. Die zeichnen normalerweise nicht auf, aber diesmal, um euch mal zu zeigen, wie das Ganze halt so aussieht. So, jetzt habe ich hier was Kiadana, okay, der Gegner, mit Shino und eine gute Verbindung. Ja, endlich mal. Vielen Dank, lieber Gegner, vielen Dank. Da lacht das Herz. Bäm. Und da lacht die Hand. Oder wohl eher schmerzt die Hand. Kommt ganz drauf an, wie stark Kakashis Hand ist. Oh, kein Chakra mehr. Kein Chakra mehr. Natürlich ist der weg. Und ich komme nicht hinterher. Immer so ein Fall. Oh. Oh nein, so ein Käferspammer. Nö, weg da. Und tschüss, ich mache alles aus. Und Sai, wie sieht's aus? Willst du nochmal? Na, Sai, wie sieht's aus? Sai. Komm schon näher, komm näher! Mach Nietzsche noch! Oh. Haha, abgeblockt, gut. So, jetzt aber! Tintenhunde-Attacke! Juhu, wuff. Erinnert mich ein bisschen an Okami, war so eine Tintenhunde. Der Tintenstyle. Mann, Kakashis Ultimate Jutsu ist doch von den Arsch, ey. Dem kann so einfach ausweichen. Das ist einfach nur bekloppt. Also natürlich dem als Erwachsenen, weil Kakashi als Kind, der zeigt sich relativ gut, habe ich gemerkt. Mal Offscreen und so. Wird gerade auf, damit noch nie im Online-Fight benutzt. Oh, ich bin ein Trottel. Wow, Hilfe. Wow, das war knapp. Jetzt steht jetzt hinter mir.
Toll, Shino. Mann, der Wurf von Kakashi ist auch für ein Witz. Komm her. Ja, funktioniert super. Mann, Kakashi, ey, du bist doch eine Flasche. Zumindest der hier jetzt. Der Skin ist relativ cool, aber der Erwachsene hat das Gefühl, mit dem zu fighten ist eine Kunst für sich. Oh. Also ich auch hier, ja, diese Käferattacken hasse ich auch, weil die kann ich so schlecht einschätzen von der Ferne her. Der wäre auch nicht schlecht von den schlechten Eltern. Abgeblockt, gut. Ihr habt die, na klar, so. Neji, nein, wollte gar Neji einsetzen. Nein, natürlich nicht ins Klo. So, jetzt zum Gesicht abblocken. Gut gemacht, Neji. Gut gemacht, Kakashi. Und direkt hinterher und direkt nochmal. Komm schon. Au. Ja. Ich habe wieder Chakra. Jetzt bist du fällig, Alter. Du. Und hoch mit dir. Und bäm. Voll in die Eier. Hey, Mann, Kakashi. Das kannst du nicht bringen. Hey, das geht nicht, Alter. Das geht nicht. Das ist ein ungeschriebenes Männergesetz. Niemals in die Weichteile. Oh Mann. So, wir dazu. Wieder nochmal. Vielleicht hat er Glück. Vielleicht. Warten auf Auswahl des Gegners. Wenn ich schon mal so eine gute Verbindung habe, dann diese bitte aufrechterhalten. Für weitere Parts, weitere Fights. Oh. Naja, was soll's. Der nächste Fight hier gegen Naruto mit Roshi. Muten Roshi, nicht ganz, aber zumindest einen ähnlichen Bart. Auch wenn die Farben nicht ganz stimmen. Moment mal, das Rot ist der Uzumaki? Ich dachte immer, dass diejenigen, die so eine rote also so eine bestimmte Haarfarbe hätten, wie zum Beispiel Narutos Mutter oder Nagato oder Karin, die sind ja alle Uzumakis. Seltsam. So, wir spielen hier als Roshi und zwar als Edo Tensei Roshi, weil ich finde, die Edo Tensei Jinchurikis sehen irgendwie am coolsten aus. So mit Sharingan, Rinnegan-Verschnitt. Macht schon was her. Roshi. Wow! Alter, Mann, Naruto ist schnell. Bam, Baba, Hilfe. Alter! Na. Und jetzt. Ja. Hau rein, Alter! Boom! Like der Anime und like der Manga. Da war es ja auch so, dass Roshi Naruto im, Bijou-Modus halt richtig eins übergebraten haben mit seinem Lava oder wohl eher Yuto. Yuto? Yuto, ich glaube. Y-O-U-T-O-N Versteck. Sprich einfach übersetzt Lava. Die Kombination aus Feuer und Erde. Erde, ein gutes Stichwort. Was macht eigentlich meine Teamkameraden so? Die hatten auch so ein Lava-Versteck, wobei es eher so eine Art Asche sein soll oder irgendwie Zement, oder? Soll zwar auch ein Lava-Versteck sein, sowieso seltsam. Im Naruto-Universum gibt es auch Yuto-Jutsu, also sprich so Lava-Nutzer, die irgendwie... Ein bisschen mehr konzentrieren, bitteschön. Die irgendwie Gummibälle erschaffen können mit Lava. Wie kannst du bitte schön aus Lava einen Gummiball machen? Oh, verdammt. Nein, Roshis Ultimate Jutsu. Nein. Oh, Narutos Ultimate Jutsu. Aua. Das überlebt doch keiner. Na gut, ich bin sowieso schon tot. Ich bin doch eh schon Edo Tensei. Spielt doch keine Rolle mehr. Bam. Ausweichen. Wow, das war geil, wa? Einfach gesprungen like a Boss. Ja, ich kenne Naruto halt schon mittlerweile. Sehr gut. Nochmal versucht er es. Ich weiß, es sieht sehr cool aus, aber um ehrlich zu sein, Freunde, es bringt einfach sehr selten was im Gegensatz zum Rasengan. Das trifft ihr fast immer. Ich habe den zugenäht. Oh, sehe gerade, ich muss näher ran. Na, come on. Ja, ich hab dich. Ich hab dich. Aua, Mann, bleib hier. Nein, weg ist er. Nein. Haha, das war daneben, Alter, ohne Haut ab. Ja, würde ich an seiner Stelle auch machen. Die Entfernung ist 2-3 Schritte, verdammt, viel zu wenig. Oh, Roshi, müsste Gegner eigentlich zuerst paralysieren. Na, nee, das bringt nichts. Muss anders machen. Oh, ich muss auf Team Jutsu gehen. Team Jutsu gehen? Verbinden, hallo? Ohne die Verbindung weg. Ey, PSN, du kotzt mich an. Ey, was ist denn jetzt los? Ich dachte, diese Verbindungsschwierigkeiten gäbe es nur bei SimCity mit der EA und so. Sprich, weil da mit dem neuen SimCity musste halt, musste halt die ganze Zeit Online-Verbindung haben und so. Ist sowieso so ein Quatsch. Internetzwang, sprich der Online-Zwang bei Offline-Spielen. Das kotzt mich ja auch sowas von an. Und das hier gerade auch. Wieder nur ein Strich. Toll, gleich wieder weg. Was Coolboy 3549, das ist doch ein Abonnent von mir, dachte mal, ein Zuschauer, irgendwie so.
Auf alle Fälle habe ich den in der Freundesliste drin. Wobei ich merke gerade, es läuft relativ gut. Also entweder spinnt die Anzeige da oben oder er hat wirklich so eine schlechte Verbindung oder aber PSN ist einfach irgendwie im Arsch. So, ihr spielt Yugito, wie ihr schon gemerkt habt. Wollen wir mal kurz gucken, ob die wirklich so schnell ist, wie ich vorhin gesehen habe. Blocken kann sie gut und werfen, das geht auch gut. Alles klar, Kumpel, ich komme. So, schon den Rücken. Der kann ja eventuell den zücken, vor allem mit diesem Anzug, like Goku. Sieht schon mal sehr nice aus und blenden. Das war ja ein blendender Erfolg. Blendender Erfolg, ja. Oh, wieder ein Ultimate im Wachzustand. Nix da. Ah, mein Ultimate Jutsu. Auch den schlechten Eltern. Weg hier. Und erwischt man. Ah, miau, miau. Das Kätzchen hat aber scharfe Krallen. Und ist ziemlich heiß drauf. Wuhu, wow. Aua. Mann, da Rui, was soll der Scheiß? Na, Bi, willst du auch noch? Na, mal gucken. Wann setze ich dich ein? Bi? Bi, die Killerbiene. Killerbiene, nein, ich hab doch abgeblockt. Oh, das rasse ich gar nicht, also manchmal. So, jetzt aber, also ich muss schon sagen, Yugito ist echt schnell. Da gehen ja gar keine Schritte, wenn ich mal in der richtigen Farbe bin, dann Halleluja. Tschüss und das war's, voll das Gesicht aufgeschnitten. So Freunde, das war's wieder mal für heute mit Let's Online Fight Naruto Storm 3. Vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, beim nächsten Mal sind die ganzen PSN-Dinger gefixt, die ganzen Bugs. Weil das nervt schon extrem und ich will nicht dauernd solche Abbrüche aufnehmen. Das will ich wirklich vermeiden, wenn es geht. Oh Mann, oh Mann.